Immer muss ich dran denken, wie ich früher war und was ich durch dich geworden bin. Immens wertvoll, mehr als Geld der Welt, ist das, was ich bei dir finde. Ja, du hast mich gemacht, mir gezeigt, wie ich bei dir lerne. Jeder, der dein Freund ist, ist auch meiner. Und gerne, je nachdem, wie ich mich verändert habe, durch dich, jag ich dir nach. Deine Freundlichkeit, sie tröstet mich. Ja, du gibst mir Leben, wie sonst keiner kann. Jeder, ja, alle nichts von dir wissen wollen, blamier sie, weil sie mir Unrecht getan. Jetzt zeig mir die, die noch an dich glauben und mit dir gehen. Ja, ich will immer auf dich verlassen. Ich will mich immer auf dich verlassen. Dann wird's mir nichts Schlimmes geschehen. Keiner lässt sich blicken, aber ich hoffe, dass du, Gott, mir helfen kannst. Komm, tröste mich. Ich halte schon Ausschau nach dir. Und dann kann ich mich auch mal fühlen wie ein Schlaffi, matt und kraftlos. Aber deine Worte, die lassen mich nicht wieder los. Kurz ist mein Leben. Keiner weiß, wie lange es dauern kann. Wann machst du die endlich platt, die mir ständig auflauern? Kamele sind die, die mir das Leben schwer machen und absolut nicht nach dir fragen. Krank sind die, die mir ihre Lügen anhängen wollen. Bitte hilf mir, sie zu ertragen. Kompromisslos hätten die meinen Leben fast ein Ende gemacht. Ich habe deine Hilfe ganz real erlebt, wie du's mir zugesagt. Kurz gesagt, du hast mein Leben wiederhergestellt. Das kann ich sofort unterschreiben vor aller Welt. Lang, lang für immer bist du Gott. Dein Wort hat totalen Bestand. Logisch hast du die ganze Erde gemacht und du hast alles in deiner Hand. Leben hast du erweckt. Die ganze Kreatur, die dir zur Freude. Lässt du mich daran teilhaben und mich nicht hängen in meinem Leid. Luft zum Atmen sind mir dein Mut machende Worte. Letztere habe ich immer beachtet. Drum gehöre ich zu dir und nicht zu der Sorte Leute ohne Skrupel. Die machen mir das Leben schwer, aber ich weiß, du bist bei mir und stark wie ein Bär. Leben ohne dich ist wie ein Albtraum für mich. Du aber bist vollkommen und darum liebe ich dich. Mir gehen deine Worte nicht mehr aus dem Kopf raus. Auch nicht mehr aus dem Herz übrigens. Sie beschäftigen mich. Ich bin ganz wild drauf, mal schlauer zu sein als die, die mir ans Bein pinkeln wollen. Manchmal denke ich bei mir, bei dir ist es so, als schöpfe ich aus dem Vollen. Männer, die voll alt sind, benehmen sich unreifer als ich. Ich frage, was willst du? Ich höre nur noch auf dich. Mein Entschluss, das zu tun, was dir gefällt, steht für mich fest. Mehr will ich gar nicht. Und du machst den Test. Mit Schokolade belohnst du mich durch dein Wort. Milch und Honig ist es für mich. Ich will nie wieder fort von dir. Nun, wenn du zu mir sprichst, so ist das wie ein Licht, das mir alles hell macht, auch in der oberfinsteren Nacht. Nach dem, was du sagst, will ich mich richten. Nebel ist das, was ich sehe, drum lichte nachher du das, was ich nicht sehen kann. Zeig mir meinen Weg und ich bin dir immer dankbar, Mann. Nur Gefahr ist's, in der ich hier leben muss, deine Worte dagegen sind mir wie ein sanfter Kuss. Niederträchtig gehen meine Gegner mit mir um, ich aber halte mich. Ich bin ja nicht dumm, nur an deine Regeln, denn sie beleben mich. Nonstop sind sie wie ein Team für mich. Für immer, du und ich. Oh, wie ich die hasse, die gegen deine Regeln sind. Ob du mich beschützt, als wäre ich dein Kind. Oder ob all meine Feinde vor mir geflohen sind. Obenauf bekomme ich noch so viele Geschenke von dir. Leben statt Tod, Unterstützung und Hoffnung, das gibst du mir. Oft hilfst du mir und baust mich wieder auf. Opfer werden die, die nicht ehrlich mit dir sind. Du gibst ihnen eins drauf. Offensichtlich für alle wirst du sie irgendwann gerecht bestrafen. Oh Mann, du bist groß. Wenn ich dran denk und kann nicht mehr schlafen, Panik, schrieb ich. Wenn ich an meine Gegner denke, eine Bitte habe ich. Gib mich nicht in ihre Hände. Probier's für mich und halt sie mir vom Hals, wenn sonst keiner sowas kann. Aber du kannst's. Power gibst du mir, ich warte schon sehnsüchtig drauf. Pure Liebe kommt von dir und als Krönung obendrauf eine Riesenportion vom allerbesten Leben. Das alles willst du mir einfach so geben. Pool du mir bei, was das auch immer heißt, was ich wissen muss, um dich zu verstehen. Punkten werden die nicht bei dir, die ohne dich ihren Weg gehen. Pures Gold ist's für mich, wenn ich mich an dich halte. Profitieren werde ich davon, wenn ich mit dir zusammen mein Leben gestalte.
Rettung sind deine Worte für mich und meine Seele für meine Seele und richtigen Durchblick sind sie für alle, die sie wählen. Ruhig kann ich nicht mehr sein, denn ich habe Sehnsucht nach dir. Respekt gibst du allen, die dich lieben und leben mit dir. Riesige Schritte komme ich voran, denn du gehst mit mir mit und keiner, der mir ans Leder will, hält mit mir Schritt. Rette mich vor meinen Feinden und ich will nur noch mit dir gehen. Ratzfatz lässt du alles erdenklich Gute an mir geschehen. Ratlos bin ich, weil ich es überhaupt nicht kapiere, dass es die Leute gibt, die gar nichts wissen von dir. Super gut und gerecht bist du. Du weißt's besser als wir. Schon immer warst du's, der alles Menschen und Tiere gemacht hat. So wolltest du's und so passiert's mir. Sie machen mich rasend, die Gegner von dir. So klar ist das, was du mir zusagst. Ich mag es total, wie du immer nach mir fragst. Sehr klein bin ich, nichts Besonderes vor anderen Augen. Aber was du von mir willst, das will ich befolgen, in mich reinsaugen. Sicher und wahr ist das, was du sprichst. Schmerz und Elend fühl ich, aber du ermöglichst mir, dass ich dich in vollen Zügen genießen kann. Sinn gibst du meinem Leben, du bist kein Tyrann. Tag aus und Tag ein, Gott, ruf ich nun zu dir. So hilf mir doch endlich, schenk mir dein Gehör. Tapfer lieg ich dir in den Ohren, tief in der Nacht und früh schon am Morgen. Schreie ich und warte auf deine Antwort. Traue ich auf dich, so gehe ich an den Ort, täglich an dem ich dich um Hilfe bitte. Und du kommst zu mir und gehst mit mir die Schritte. Tausende wollen von dir überhaupt gar nichts wissen, fragen nicht nach dir, wollen sich einfach nur verpissen. Torpedomäßig kommst du, ich kann immer auf dich zählen. Toll, du hilfst mir, ich muss mich nie mehr alleine abquälen. Und guckst du nach mir, dann hilf mir bitte, ich hab dich nicht vergessen, du bist mir in meiner Mitte. Unmöglich ist dir doch eigentlich gar nichts. Und darum hol mich bitte raus aus meinem Tief und ich kümmere mich nicht mehr darum, um die mir auch... Das ist wirklich heftig. Unmöglich ist dir eigentlich gar nichts. Und darum hol mich bitte hier aus diesem Tief. Ich kümmere mich nicht mehr darum, um die mir auch noch viele Gedanken zu machen, die nicht nach mir oder nicht nach dir fragen und nur über dich lachen. Unvorstellbar groß bist du und doch ist dir nicht egal, wie es mir geht. Und jetzt zum 100.000. Mal übertrumpfst du meine Gegner, die mir nur ans Bein pinkeln wollen. Und ich krieg den Ekel vor denen, die alle, die sollen dich mal von deiner unangenehmen Seite erleben, das möchte ich mal sehen. Unangenehm, weil du lässt sie erleben. Ich aber zieh mich hoch an dir, mein Gott, um alles in der Welt. Ich will nie mehr von dir fort. Wer mir alles das Leben schwer macht und hinter mir her ist, den schmetterst du ab. Aber ich kenne dich und du bist, wann immer ich zu dir komme und Hilfe brauche, für mich da. Du bist besser als jeder menschliche Papa. Wen sollte ich lieber haben als dich, mein Gott? Lügerei birgt für mein Leben ja doch nur den Bankrott. Wenn ich dir 7-mal am Tag Danke sagen will, dann wird in mir drin plötzlich alles ganz still. Wo gibt's tieferen Frieden als nur bei dir? Nichts haut mich mehr um. Du bist mein Big Leader. Was ich mir erhoffe, du willst es mir schenken. Was ich bei dir bitte, du wirst an mich denken. Wegen dir, das will ich gern aller Welt berichten, geht's mir bestens. Bringst überall in den Abendnachrichten. Zu dir, Gott, bring ich meine Probleme. Bring mir deine Worte, damit ich es verstehe. Zu dir, Gott, lass mich bitten kommen und hilf mir schnell, wenn du es vernommen. Zu dir, Gott, will ich mit meinem Mund singen, denn du tust mir deine Gesetze beibringen. Zunge da in mir soll mir singen, Gott, zu dir, weil alleine deine Gesetze sind gut hier. Das ist aber holprig. Zögere nicht und strecke deine Hand aus zu mir. Ich habe deinen Willen letztendlich kapiert. Zieh mich bitte ganz nah hin zu dir. Denn alleine deine Gesetze erzeugen Freude in mir. Zusagen von dir ein langes Leben, die wünsche ich mir und ich will dir dafür Applaus geben. Denn Gesetz soll mir helfen, dein Gesetz soll mir helfen, korrekt zu sein. Ziellos werde ich sonst von dir verloren gehen.
bitte pass auf mich auf und lass mich nicht im Stich, denn deine Gesetze vergesse ich niemals nicht. Amen. Vielen Dank. Der Längste. Das ist aber, das ist wirklich heftig.